Guten Tag und hallo zu Blackguard 2 auf dem Zauberwelten-Kanal. Ich habe ein bisschen an meinem Mikro rumgeschraubt und muss das gerade mal gucken, wie laut und wie weit ich wegsitzen darf. Wie laut ich wegsitzen darf, ist schön. So geht's, glaube ich. Ha. Ja, genau. Ich wollte mal gucken, was Zurbaran zu sagen hat. Ich hatte noch irgendwo gesehen, es gibt Eroberungen Zurbarans Plot bearbeitet oder beendet. Das hat mir ein bisschen zu denken gegeben, dass ich da eventuell was übersehen habe. Ich meditiere. Du warst also ein alanfanischer Grande. Zurbaran aus dem Hause Florios. Wohl eher nicht. Verzeihung? Die Florios sind dunkelhäutig und ihnen fehlt der Ringfinger. Deine Finger sind vollzählig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vollzählig. Richtig, aber... Du warst ein Sklave der Florios. Leibmagier der Grandin Yasmina. Nach dem Krieg hast du dich ins Horasreich abgesetzt und dich als Grande ausgegeben. In Mengbilla kamst du als Gladiator zu Ruhm und dann als Traumkrauthändler zu Reichtum. Deine Maske flog auf, du wurdest verraten und deiner alten Herrin ausgeliefert, die dich marterte und schließlich für einen einzigen Heller in die Provinz verkaufte. Und jetzt sitzt du hier und hustest Staub, wie ein getretener Hund. Ihr unterschlagt den Teil, wie ich die Welt gerettet habe. Die ist schon garstig, die alte Kuh, ne? Meine Güte. Was haben wir denn hier? Hauptquest. Personen. Finde die Melodien der Schöpfer. Habe ich die eigentlich alle? Weiß es gar nicht. Wahrscheinlich habe ich irgendwelche übersehen. Mengbilla erobern und Mengbilla erobern. Ja. Von dem Göttersohn habe ich mir mehr versprochen. Takate? Ja, er hat nachgelassen. Ihr müsst ihn entfesseln. Er muss wieder zum Gladiator werden, dann wird er dir Freude machen. Und wie wird er das? Was weiß ich? Sein Herz muss ganz für den Ruhm schlagen. Kein Gefühl darf ihn zurückhalten. Neuer Kompendium-Eintrag. Ui. So, Person Takate. Ja, okay, der gleiche Text, den mir Naurim gerade mitgeteilt hat. Dann gehe ich mal zu ihm hin. Wir sind schon lange unterwegs. Vergiss dein Versprechen nicht. Du weißt hoffentlich, ich tauge zu nichts anderem als zu töten. Das ist alles, was ich gelernt habe. Darum bist du hier. Ist irgendwie schwierig, mit den Charakteren zu handeln, wenn man immer nur die Texte zur Verfügung hat. Hier mit meiner Ische kann ich irgendwie gar nicht mehr reden. Das kann ich dafür, dass die Götter den Menschen Schwester. sterblich gemacht haben. Sollen sie sich mir eben nicht in den Weg stellen. Ja. Ja. Alles ist ungerecht. Also müssen wir es auch sein. Die ist so geil, wahnsinnig. Sahiba? Nee, ich will nicht schon wieder über Chor quasseln. Das macht mich irre. So, ich möchte nach El Harlem. Schwierigkeitsgrad 6. Da bin ich ja schon überlegen, ob ich da mal ohne Rüstung durchlaufe. Ja. Auf nach El Harlem. Viele Kämpfe hatte die alte Stadt der Großvisiere gesehen. Ihre Mauern waren stark und Marwans Statthalter Daraios fürchtete sich wenig vor der stummen Legion. Sollen sie kommen, dachte er. Hier habe ich jahrelang gekämpft. Meistergladiator von El Harlem. Einmal wurde die Stadt von Novadis angegriffen. Die Verteidiger öffneten das große Wassertor an der Mauer und überschwemmten das Feld. Viele Wüstensöhne ertranken. Die anderen suchten das Weite. Der Namenlose soll mich holen, bevor ich ersaufe. Zertrümmern wir die Schleuse. Gut. Freiwillige? Ah ja, okay. Klingt wieder nach einem Takate. Klingt wieder nach einem zweigeteilten Dingsy. Also 2 Maps hintereinander. Und für Tobias nehme ich mal den Schwertkämpfer mit. Meine Lieblinge hier, die Speerkämpfer.
Noch 2 Bögen. Und Aufi. Oh krass, ich gehe jetzt ganz ohne Magie da rein. Mal gucken, ob das eine gute Idee war. Oh, eine Schatztruhe. Und ich habe den Zwerg nicht dabei. Oh, ganz kritisch. Da ist Rebel. Da ist Tür. Was kann die Tür? Ich habe keinen Schimmer. Egal. Also wir müssen natürlich zur Truhe, zur Tür und zum Hebel. Ich vermute mal, dass man den Hebel wohl betätigen muss. Ah, und Fluchtzone ist dann hier wieder die Tür, oder was? Mal gucken. So, die Truppen. Dann raus. Einfach. Wenn du das sagst. Takatometer. Auf. Na, was ist denn los? Klick, klick. Na, geht doch. Dann bin ich ja mal gespannt, was das hier wird. Ah, ich darf nicht ganz so laut sprechen, sonst knallt es wieder im Hörer. Ich meine natürlich im Lautsprecher. So, das ist ja jetzt erstmal nicht so erbaulich. Ach ja. Munteres Vorlaufen. Ach, siehst du, mit den Bogenschützen hätte ich ja schon mal schießen können. Egal. Oh. Guten Tag. Dann schieße ich doch auch mal, jetzt wo ich mal dran denke. Scharfschütze, ignoriert die Rüstung des Gegners. Das läuft. Meine Bogenschützen sind nicht so krass wie deren. Macht ja nix. Ja, geht da mal in Deckung. Das sind Schornsteine. Ja, logisch wäre es nicht, dass das sich entzündet, wenn ich da durchschieße, aber immer wenn es so aussieht, brennt es ja. Aber ich glaube, das ist einfach nur, um es mal hübsch zu machen. Takate. Takate kann hier voll losstechen. Hier auch. Jetzt gehen die alle in Deckung, das macht mir ein bisschen Sorgen. Egal, der wird jetzt erstmal gestopft. Mit einem fiesen, bösen Todesstoß. Und höflich wie Takate ist, lässt er den Gegner erstmal aufstehen. So, was haben denn die Schwertkämpfer für schöne Fertigkeiten? Wuchtschlag. Ah, nehmen wir den mal. Kahüb. Der Wuchtschlag macht ganze 8 Schadenspunkte. Oh, besser als nichts. In diese Richtung muss ich. Unter anderem. Also, Schwertkämpfer, seh zu, dass du da hinkommst. Hier haben wir noch einen Speerkämpfer. Mit dem kann man auch nochmal eben gezielt stechen. Gezielt stupfen. Und du kannst schon mal... Ach, du kannst hier den Schwertkämpfer unterstützen. Und der Bogenäumel. So. Moment, bis wohin kann er? Bis hierhin. Dann kann er da überall hinschießen. Das wären dann da vorne die Gegner. Das ist doch gar nicht schlecht. Dann läuft er mal hier hin. Und dann wird gezielt geschossen. Mal gucken, wie viel Schaden das gibt. 11. Ja, das ist doch besser als das Scharfschützen-Ding. X. Ja, da treffe ich auch. Gut, dann mal dahin. Und wieder gezielt geschossen. Fitz. So, mal gemütlich hier hochlaufen und die Schatztruhe aufmachen und durch die Tür gehen, gucken, was passiert. Ein feindlicher Kurier ist aufgetaucht. Das ist erfreulich. Der muss auch an uns vorbei, glaube ich. Der kann gar nicht, der kann nirgendwo anders lang.
Also genug Zeit, ihn tot zu klopfen. Und Takate kann mal hier die Kisten wegstupfen. Ja. Und der Schwertkämpfer hilft dabei. So, dann ist da auch bereit genug der Durchgang, dann kommen da alle lang. Und hier haben wir einen... Ach, das sind beides Bogenschützen, okay. Die möchte ich ganz gerne mal Wucht schlagen. Hinfort mit dir. Ein Speerkämpfer. Ne, den ziehe ich nur hier hin, weil wenn ich den jetzt dahin stelle, dann kommt Takate da nicht lang. In der nächsten Runde. Ich lerne ja auch ab und zu mal aus meinen Fehlern. Selten, aber ab und zu tue ich's. Und dann wird der nochmal gewuchtschlagt. Nee. Ah ne, gezielter Stich, das ist ja der Speerkämpfer. Hey. Ist ja gar nicht tot. Aber wenn ich meinen Bogenschützen hier hinstelle, dann sollte ich den eigentlich treffen. Nö. Wie fährt der denn noch? 9. Ne, dann muss ich dann doch hier den gezielten Schuss nehmen. Das sind nur 50%. Ja, das ist mir zu wenig. Dann wird normal geschossen. Leider noch 7 Lebenspunkte, noch 2 Lebenspunkte über. Jetzt brauche ich hier wieder meine Trottelhilfe. Den erwische ich da hinten nicht, den ich eben bearbeitet habe. Doch hier. Dann brauche ich 100 Jahre, bis ich da vorgekommen bin. Dann lieber hier hin. Dann erwische ich halt den... Na geh. Dann erwische ich nämlich den hier nochmal. Er hat noch 6, das heißt, ich kann da normal schießen. Keine Ausdauer verschwenden. Hm? Ja, bist du denn lebensmüde? Takate kommt bis hierhin vor, das heißt, ich könnte den erwischen, aber dann, ja, dann stehe ich wieder volle Kanne im Weg. Den könnte man irgendwie kurz klopfen. Mache ich das? Egal. So, und den Schwertkämpfer kann man schon mal vorschicken, dann flitzt aber der Kakuri an mir vorbei und dann erwische ich den vielleicht nicht mehr. Den muss ich nämlich auf jeden Fall erwischen. Das gibt Bonus und am Ende gibt es irgendwie auch nochmal irgendwie einen Bonus, wenn man alle Kuriere erwischt hat, die im Spiel waren. Aha, da kommen neue Truppen durch. Ha. Ach, wir haben noch Zeit. Bleiben wir mal da stehen. Und die Leute können hier schon mal vorlaufen. Und da entspannt rumstehen. So, ich lasse den Kurier erstmal vorkommen. Den Bogenschützen haue ich gleich noch ein bisschen drauf. Zack. Und gezielter Schuss. 8 Schadenspunkte, ist doch klasse. Hey, die Dinger sind auch echt lästig da. Aber Insekten sind irgendwie immer lästig. Wow, der ist... Moment. Den treffe ich nicht. Super. 85. Moment, vielleicht erwische ich ja schon die Insekten. Nein. Eine der Insekten erwische ich. Ja, ist doch in Ordnung. Dann würde ich doch tatsächlich mal versuchen, hier auf Monsieur Insectoid zu schießen. Der ist zwar nicht ganz so lästig wie der Bogenschütze, aber lästig genug. So, du willst also entkommen? Ich denke ja nicht. Hey, der macht meine Wachen da oben platt. Obwohl, ein bisschen Lebenspunkte haben sie noch. Ach, der hat ja nur noch 10.
merke gerade, dass das Erhöhen meiner Menschenkenntnis durchaus was gebracht hat. Ich sehe nämlich jetzt endlich die Lebenspunkte von den Gegnern. Das ist ja unglaublich. Boah. Der hat noch genug Ausdauer, da kann man dann auch weiter Wucht schlagen. Ne, warte mal. Wucht schlagen ist gut. Speerkämpferli. Der ist auf 17, der hat noch 9. Ach komm, einen nach dem anderen ausschalten. Gezielt gestochen. Noch ein Lebenspunkt über. Verflucht. Den erwische ich nicht. Dann schieße ich auf den in aller Ruhe. Dann ist der zumindest in der nächsten Runde auch tot. Und hier sind die Fliegen. Jawohl. Ha! Nutzen wir mal die Reichweite des Bogenschützens. So, weil ich die Tierkunde nicht erhöht habe, ist das noch entsprechend niedrig. Also kann ich nicht sehen, wie voll die Insekten noch sind. Ja, Takate reicht. Was nu? Ach, blöd. Da komme ich nicht dran. Egal. Dann stupfe ich... Wuchtschlage ich den hier. Slotsch. Slotsch. Diese verdammte Kackfliege, die will ich weghaben. 5 Schadenspunkte ist ein bisschen dünn. Und besser als nichts. So, und kann einer gleich die Tür, was auch immer machen und der andere die Truhe öffnen. Truhen öffnen finde ich extrem wichtig. Bogenschütze, den kann ich mal hier hinschicken. Der muss ja nicht da mitten im Schlachtfeld sein. Und dann gibt es hier gleich nochmal wieder den gezielten Schuss. Jo, der macht ordentlich Wumms, der Kollege. Und der Bogenschütze flieht, Arschloch. Der scheint ein Problem mit meinen Bogenschützen zu haben. Ich verstehe nicht, warum. Das gibt ein Bogenbattle. Der ist auf 9. 17. Na komm, dann mache ich den eben mal tot. Ach. Naja. So, Tür. Was geschieht da? Nix. Das war ja wenig aufregend. Gezielt gestochen. Da ist ja gar nichts. Dann kann ich hier nur bis zur Truhe ran. Und das war's. So, und den müsste man jetzt eigentlich mal tot kriegen. Warum trifft er nicht? Trifft er nicht. Naja, dann schieße ich halt auf den da. Ich versuche hier nochmal einen Scharfschütze. Mal gucken, ob das jetzt mehr macht. Vielleicht war das vorhin nur schlecht gewürfelt. Oh. Das war gar nichts. Das ist höflich, dass der sich dahin stellt. Dann erwische ich den nämlich mit allen dreien. Glock. So, dann kriegst du halt die normale Attacke. Das sollte reichen. Ist er endlich weg, der Penner. Und Takate kann mal hier seine Todesstöße rausholen. Und daneben pieksen. Der hat auch noch reichlich an Astral, will ich mal sagen. Ausdauerpunkten, das heißt, der kann auch ordentlich zuhauen. Ich kann da reingehen. Nee, kann ich nicht.
Nö, hier kommen einfach nur Gegner nach. Das ist irgendwie unspektakulär. Ach komm, dann mach den doch mal eben tot. Ach, wieder nicht gereicht. Mano. Truhe öffnen. Alles meins. Das heißt, ich muss mich von da verdrücken, weil da immer Nachschub kommt aus dem Häuschen. Und der Bogenschütze hat nur noch 6 Ausdauer. Okay, das heißt, gibt nur noch normale Attacken. Was nicht weiter tragisch ist. Moment. Der Bogenschütze muss dahin, dann kann er nämlich bis hierhin wirken. Kabulla. 7. Jetzt muss ich mal kurz gucken, ob einer von meinen Leuten schlecht drauf ist. Ne, die sind alle noch ordentlich voll, weil die haben ja alle ihre super geilen Heiltränke am Gürtel. Theoretisch kann ich ja meine Leute dann auch mal schützen. So. Nicht schützen. Was wollte ich Ihnen sagen? Aufpäppeln wieder. So. Und Nervensäge geht tot. Und der verdrückt sich dann mal von dort. Weil Fluchtzone ist ja die Tür, aus der wir gekommen sind. Den erwische ich nicht. Auch nicht. Auch nicht. Okay, der Bogenschütze ist gerade völlig nutzlos. Den erwische ich, glaube ich, auch nicht. Nö. Nö, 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 nö. Dann ist der halt auch nutzlos. So, und das Drecksviech stirbt jetzt aber auch in der nächsten Runde. Komm, geh mal kaputt. Danke. Und Monsieur Schwertkämpf R kann schon mal Richtung Hebel laufen. Hier sind keine neuen Gegner, der steht im Weg. Ganz gut, ganz toll gemacht. Ganz toll gemacht habe ich das. Abmarsch. Nö, nö. Der ist vergiftet, das ist nicht gut. Und Takate kann auch schon mal den Rückmarsch antreten. Hebische. Das war's. Raus hier. Ja, wird gemacht. Kantappa, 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 schnell weg. Mein Schwertkämpfer von hinten, der wird, glaube ich, 100 Jahre brauchen, bis er da weg ist, aber ist ja nicht so schlimm. Gegner gibt es keine mehr, schön. Also, ab, weg, hinfort. Wo auch immer der Kurier plötzlich aufgetaucht ist. Wo kam der denn her? Hat er sich hier unterm Tisch versteckt, oder was? Da ist ja nirgendwo eine Tür oder eine Treppe oder irgendwas, wo der hergekommen sein könnte. Der ist einfach erschienen. Hat sich astral projiziert oder so, man weiß es nicht. Toll. Super. Egal. Wir haben noch genug Runden Zeit. Ah, Gegner. Toll. Ihr schafft das ja beileibe nicht, irgendwen von mir einzuholen. Und Takate kann sich mal als erster verdrücken. Der mutige, kräftige Anführer verdrückt sich einfach mal. Was ist denn das? Kampflok? Aha. Seit wann kann man das an- und ausschalten? Ist das neu? Wahrscheinlich nicht. Kenn mich, ja? Ich habe immer gedacht, oh, das ist ja viel zu schnell weg. Das ist ja blöd. Ich habe nie drauf geachtet, dass man da, naja, bla bla bla.
bla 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 bla. So, jetzt mache ich das aber auch wieder aus, weil das mal voll nervt. Wahrscheinlich kann man es deswegen an- und ausschalten. Hier, genau, das hier steht da immer und da habe ich immer gedacht, das ist ja blöd, das ist ja so schnell wieder weg, das kann man ja gar nicht lesen in der Zeit. Oder nochmal was nachlesen, was davor geschehen ist oder sowas. Naja. Ich gebe dir Deckung! Bam! Eigentlich kann man den nochmal schnell mitnehmen, ne? Hehe. So, mach's gut. Tschüssili. Apropos Tschüssili, weiter geht's in der nächsten Runde. Und was gibt's für tolles Zeugs? Leichter Gambeson. Erfahrt Bart. Das ist ja schön. Genau, wie ich bereits sagte, danke fürs Zuschauen und den nächsten Kampf gibt's in der nächsten Folge. Bis dann, tschüss!